Turbolader mit 6 Bar Ladedruck und das Ganze mit 52 km/h Raddrehzahl maximal und das Ganze ebenfalls mit einer 5-Scheiben Freakshow Eigenbau Performance-Kupplung. Wir sind gespannt. Jetzt heißt es Vollgas, Traktor-Pulling, Mega Farm-Pulling, 3,6 Tonnen, Super Sport Mighty Grip. Der Bremswagen steht schwer. Der Bremswagen steht schwer. Er kämpft um jeden Meter. Einer der